Musik Moin aus Berlin und herzlich willkommen auf meinem Kanal zu einem kleinen Tutorial für den LS22 betreffend schwebende Hecken und Zäune. Ihr kennt das, ihr habt einen DD-Server bei Nitrado, einen eigenen bei G-Portal oder sonst irgendwo. Ihr habt eine schöne Karte da drauf, ihr betreibt Terraforming, baut Hecken und Zäune und irgendwann fangen diese Dinger einmal an zu schweben. Kannst machen, was du willst, es passiert einfach nichts. Ja, woran liegt das? Wenn man sich diese schwebenden Objekte genau anguckt, dann sieht man, dass die der ursprünglichen Form der Karte folgen. Das heißt, habt ihr Land, wenn auch nur minimal angehoben oder geglättet, versinken zum Beispiel Hecken und Zäune im Boden. Habt ihr Land massiv abgesenkt, dann schweben sie. So, was kann man jetzt dagegen tun? Ich habe tatsächlich lange, lange, lange gesucht, habe was gefunden und das möchte ich euch mal eben zeigen, wie das funktioniert. So, wenn ihr euch auf eurem DD-Server eingeloggt habt, meiner ist hier bei mir direkt zu Hause, das ist nicht bei Nitrado und auch nicht bei G-Portal oder sonst irgendwo. Ich zeige euch das anhand, bei uns an der Lieper Winkel, da hat es dieses Phänomen zum Beispiel gegeben. Mit etwas Glück verschwindet das von alleine wieder, aber bei uns besteht es schon seit Ewigkeiten. So, was kann man tun? Als erstes würdet ihr, wie in diesem Fall hier, von der Lieper Winkel das Save Game herunterladen. In diesem Fall wäre das Multiplayer RP1, schreibt er hier hin. Ich zeige euch dann im nächsten Schritt, wie es dann weitergeht. So, wenn wir das haben, dann befindet sich das Save Game in eurem Download-Ordner, was auch immer ihr dafür als Verzeichnis angelegt habt. Bei mir ist es ein getrenntes Laufwerk. Hier ist das Save Game. Dieses Save Game, das schneide ich mir jetzt einfach mal aus und füge mir das in ein Hilfsverzeichnis ein. Denn das wäre dann hier aus meinem Mod-Ordner, und zwar dem Ordner, wo ihr die Karte drin habt, vom DD-Server oder von eurem eigenen Server. Das spielt jetzt erstmal keine Rolle. Da holt ihr euch die aktuelle Karte, die ihr spielt. In diesem Fall ist das hier die Map Leaper Winkel. So, jetzt nehme ich dieses Save Game und ich sage einfach mal, er soll mir dieses Ding mal einmal extrahieren. So, jetzt habe ich hier sämtliche Dateien, die in dem Save Game drin sind. Für uns interessant ist die Datei terang.highmap.png. Ganz kurz gucken, das ist alles sortiert. Das ist, wo ist er denn jetzt? Bin ich jetzt blind? Ich habe es so gerade gesehen. Da, genau, eine PNG-Datei terang.highmap. Die können wir uns jetzt einfach mal, ja, ich sage mal so, ihr braucht dieses Save Game nicht. Ihr habt ja eine Kopie davon, beziehungsweise das Original auf dem DD-Server und das ist auch völlig in Ordnung. Also, jetzt können wir einfach, der Einfachheit halber nehme ich es mal hier raus. So, dann fügen wir das hier ein. Die liegt jetzt da wunderbar. Das Save Game können wir löschen. Das brauchen wir nicht mehr. Das hier brauchen wir auch nicht mehr. So, jetzt nehmen wir diese Datei und benennen die einfach mal um und zwar in map-dem, also map ma, also Martha Anton Paula, unterstrich Dora Emil Martha. Das Ding bleibt eine PNG-Datei, ihr habt sie nur umbenannt. Und jetzt kommt der Trick. Wir können diese Datei jetzt zum Beispiel einfach ausschneiden, dann haben wir sie in der Zwischenablage. Und jetzt, und hier bin ich jetzt zu faul zum Entpacken, gehen wir in die Karte rein. So, müssen jetzt, das kann bei jeder Karte im Übrigen in einem anderen Verzeichnis sein, ne? Hier ist es bei Maps, Mapfr. Und, ai, jetzt muss ich gucken. Ich glaube, Data. Und, ist ja alles schön wunderbar. Ja, und hier finden wir map-dmm.png. So, und jetzt gehen wir da her. Und sage, das macht er jetzt tatsächlich nicht. Schade, selber verarscht. Egal. Fügen wir sie hier. Abbrechen, genau. Lassen wir sie einfach da liegen. Gut. Also, wir haben sie hier gefunden. Ja, in der Lieberwinkel. Zum Beispiel in dem entsprechenden Verzeichnis. Dann sehen wir sie hier unten. Map-dmm.png Dann schiebe ich unsere unbenannte Terang High Map aus dem Save Game einfach hier rein. Er fragt jetzt, ob er das Ding ersetzen soll. Ja, mach mal. Da kriegen wir jetzt wenig von mit. Und dann können wir dieses schließen. Diese Karte jetzt. Die setzt ihr oder ladet ihr dann wieder auf euren DD-Server hoch. Zum einen. Und ihr packt die natürlich auch in euren entsprechenden Mod-Ordner. Ihr könnt die einfach überschreiben, dann ist sie weg. Ich habe das gerade, deswegen kann ich es euch tatsächlich nicht in Realtime jetzt zeigen. Ich habe das tatsächlich eben ausprobiert. Und es ist so, dass wirklich die Zäune wieder auf dem Boden stehen, wie ihr sie da irgendwie wann mal hingepflanzt habt. Das heißt, die folgen an dieser Stelle dem tatsächlichen Boden. Würde bedeuten, habt ihr auf eure Karte massiv Terraforming betrieben. Nicht viel angepasst und so weiter und so fort. Dann ist es unter Umständen ratsam, nach dem Terraforming zu speichern, den Server zu verlassen, das Savegame runterzuziehen und diese Datei entsprechend in die Karte einzuschieben. Weil hier legt ihr, oder mit dieser Datei legt ihr fest, wie die Höhen von dem Terrain sind. Ob die höher sind, ob die niedriger, ob die abgesenkt wurden. Das heißt, ihr habt hier eine aktuell komplett neue Map drin. Das sieht so ein bisschen aus wie so ein, ja wie soll man sagen, ich hätte fast gesagt, wie so eine Thermoaufnahme. Und damit weiß der Server dann, wie das ist. Sprich, die Terrain HiMap PNG vom Dedi-Server muss nicht lange mit eurer Karte synchronisiert werden. Was unter Umständen hier gar nicht hingehauen hat. Ich habe auf der Lieberwinkel zum Beispiel festgestellt, dass hier auch einige Windräder dann zum Beispiel geschwebt haben. Gut, die stehen außerhalb, da fällt es sowieso nicht auf. Aber das habe ich dann im Nachhinein noch angepasst. Probiert es aus. Bei mir hat es funktioniert. Und schreibt mal in die Kommentare, wie es bei euch aussieht. In diesem Sinne, viel Erfolg. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich freue mich, wenn ihr das nächste Mal wieder mit dabei seid. Und bis dahin erstmal. Ciao, ciao. Macht's gut. Bis dahin. Tschüss. Bis dahin. Bis dahin. Bis dahin. Bis zum nächsten Mal.